Servus miteinander, lang nix mehr voneinander gehört. Ja, ich leb tatsächlich noch. Ich spiel jetzt e kleine Runden Dead by Daylight. Is e Spiel, das wo ich recht gern spiel. Hab aber noch net so viel Videos auf meinem Kanal gebracht, e paar Mal mit e paar Kumpels zusammen, aber das is jetzt das erste Mal, dass ich da Killer spiel. Man sieht's auch, Rang 20. Ja, ich bin jetzt auch runnergestuft worden, ich war, glaub ich, 14 oder sowas, aber ich spiel eigentlich selten Killer, aber ich find, das is zum Anschauen e bissel attraktiver, weil man da e bissel mehr sieht, wenn man verfolgt, anstatt verfolgt wird und die ganze Zeit nur an Generatoren hängt. Ja, für die Leit unter euch, die wo mich net kennen, ich bin einer, ich lad alle halbes Jahr mal e Video hoch und dann sag ich, dass ich jetzt wieder da bin, und dann bin ich halt in Wirklichkeit net da, weil, ja, weiß auch net, hat verschiedene Gründe, aber koi gute. Und da sin wir auch schon, hat bloß 5 Minuten dauert, das geht eigentlich sogar noch für das Spiel, weil da hab ich schon oft mal 20 Minuten, halbe Stund gesucht als Überlebender. Aber als Killer geht das normalerweise immer einigermaßen. Ich hoff, dass es jetzt e bissel ausgeglichen is, weil, wie gesagt, ich bin da Rang 20, also der niedrigste Rang. Ich erzähl jetzt bloß mal kurz was und ihr werd's dann schon verstehen, um was in dem Spiel geht, für die unter euch, die wo das net kennen. Aber ich kann's einmal kurz sagen, die müssen vier Generatoren, fünf Generatoren reparieren und ich muss alle umbringen. Es is e Horror-Game. Aber als Killer hat man da jetzt eigentlich net so viel, wo man sich erschrecken muss. Gut, ja, wie gesagt, ich hab dann so e Umfrage gestartet, wo ich gefragt hab, was ich spielen soll oder was ich let's playen soll. Wo's dann gesagt habt, ja, GTA oder Minecraft, je nachdem. Und jetzt muss ich mich erst mal wieder da reinfinden, das hab ich schon lang nimmer gespielt. Ja, da war aber dann das Problem, keiner da. Da war dann das Problem, dass mein PC kaputt gegangen is und mein, ja, Aufnahmeprogramm hat auch nimmer funktioniert und das, oh, da hinten is einer. Das hätt dann e Zeitl dauert, quasi. Oh. Ich werd so versagen, Alter. Ja, da hinten läuft er. Aber das wird net gut für mich ausgehen. Ja, und das war dann schon das Problem. Dann hab ich einfach schon wieder keinen Bock mehr gehabt. Weißt, wenn man... Jetzt geh her da, Madame. Ja, schlag halt! Hä? Ach komm, hat der jetzt so lang noch zum Wechseln braucht. Wo is jetzt die hingrumpelt? Und das is auch net die erste Aufnahme, die wo ich mach. Ich hab da schon, glaub ich, drei, vier Mal was aufgenommen gehabt. Ja, das wird net gut für mich ausgehen. Jetzt geh her, du Luder, jetzt gheerst mir. Was wollt jetzt sie? Was war jetzt ihr Plan? Steht? Na. Okay, das hab ich jetzt net ganz verstanden. Bis da is der Keller. Das gefällt mir. Das macht jetzt weg, dass ich so schnell den ersten Generator verloren hab, aber dafür hängen mir die jetzt da runner. Was, du Herr? Wo war jetzt das? Was macht's denn ihr da hinten? Möcht's eigentlich gar net wissen. Jetzt geh her. Komm mal. Ich schad erst einmal am liebsten den Generatoren. Weil ich hab e Perk, dass schwere... Meinst du, dass ich die net seh, oder was? So blind. Ich bin zwar blind, aber so blind bin ich auch net. Ja gut, die sind schon koi gute Survivor, das muss man schon auch sagen. Ich bin ja gelevelt mit dem Killer auf Level 50. Oh, da hinten is jemand. Und ja, gut, das tragt natürlich auch schon sein Teil dazu bei. Ja, also da kann er mich jetzt aber net als Camper bezeichnen, weil ich wollt eigentlich grad weggehen. Aber da kann ich ihm jetzt eigentlich net helfen, muss ich sagen. Ja, gut. Und wenn ich jetzt den Generator da gekickt hab, dann regresst er, der setzt dann langsam zurück. Was macht's denn ihr da hinten? Ja, meine Fähigkeit, die wo ich hab, die hab ich jetzt auch noch net sehr gut einsetzen können, muss ich ganz ehrlich sagen. Is der AFK oder hat der einfach keinen Bock mehr? Ah, da hinten läuft er. Ach, da is auch noch eine. Ja, jetzt hab ich schon gemeint, die hab ich net erwischt. Ja, aber jetzt... Oh, die haben versucht zu... Oh, der hat einen... Oder? Oder hängt der schon so lang dran? Oder hat der drei Fluchtversuche gemacht? Weil der eine muss schon kämpfen unten links, wenn ihr das seht. Schafft die das? Ey, die weiß ja net amal, dass es Fenster gibt. Was machst denn du? Ja, hopp. Net durchs Fenster steigen, glaub's auf, die Mistmatz, jetzt geh her, die hängen ma jetzt hie, das weißt schon. Ich hoff, dass der Ton passt. Ich hab jetzt, wie gesagt, an die Einstellung net lang umeinander do und hoff, dass ich jetzt net nochmal aufnehmen muss. Das war das Allerschönste. Ah, da hinten is einer. Das, was macht's denn ihr alle? Der Dead Hard, schauen ma mal. Na, okay, aber der is komplett lost. Ja, ich kannt jetzt die anderen hinterherlaufen, aber die haben erst einen Generator. Ich denk, jetzt hängen ma mal den ganz geschmeidig auf, dass die Runden ein bissel geht. Wie gesagt, ich bin ja net überragend in dem ganzen Spiel, aber gegen die, glaub ich, komm ich schon noch an. So is net. Gut, wo waren die? Die sind da hinten gelaufen. Ja, genau. Gehen ma da hinterher. Du bist das, Alter. Wahnsinn, hat die Skills. Das hätt sogar ich noch besser hiegekriegt und ich bin als Überlebender schon bescheiden. Ja, Rang 9 bin ich da, aber mei, war mal Rang 2, aber jetzt auch schon länger nimmer Überlebender gespielt. Weil, wie gesagt, in dem Spiel mittlerweile is das ein bissel fad geworden, weil man so lang suchen muss, bis man ein Spiel findet. Ich hab jetzt halt nimmer reingeschaut, weil jetzt is ja übergreifend, dass man mit PC-Spielern auch zusammen spielt. Was ich halt aber normal ausstell, weil PC-Spieler haben in dem Spiel einen brutalen Vorteil. Als Killer sowohl, weil es da, als Killer bin ich mir jetzt nicht sicher, aber da kann man auf jeden Fall mehr rausholen. Und als Überlebende auf jeden Fall, weil man da 360 machen kann. Ich weiß jetzt gar nicht, ob ich da der PC-Spieler dabei hab oder nicht. Jetzt, ich glaub, die schaffen ja keinen Fähigkeitscheck, oder? Also. Ich seh die schon. Ich mein, ah. Okay, das hat keiner gesehen. Aber der weiß auf jeden Fall schon mal, dass es Fenster gibt. Das ist nicht schlecht. Nicht schlecht. So, dann schauen wir mal. Der läuft. Ey, dass ich den da erwischt hab. Okay, beide verletzt. Jetzt schauen wir mal. Soll ich's noch ein bissel rauszögern? Ja, was gibt's denn sonst noch zum Verzählen? Ja, ich hab jetzt erst einmal auch mein Abi fertig gemacht. Ah, der kennt sich ein bissel aus. Deswegen hab ich jetzt auch viel Schulstress und so gehabt. Da hab ich dann natürlich auch. So, nicht, jetzt bleibst du mal liegen. Und das war dann auch noch ein Grund, aber es ist jetzt halt, weißt, man kann schon am Wochenende oder so aufnehmen, wenn man richtig Lust hat. Aber es hat halt einfach so die grundlegende Motivation gefehlt. So, jetzt wissen wir nicht, wo der andere ist, aber der, glaub ich, hängt das erste Mal, ja. Das ist schon mal nicht schlecht. Kann ich noch ein bissel, vielleicht ist er ja da geblieben, schauen wir mal. Nein, ist er nicht. So. Aber jetzt hab ich da Zeit gegeben. Wo ist denn der? Ich hör nix, dass da irgendeiner verletzt war oder wimmern dat. Also, mal schauen. Ah, ja, da ist er doch. Oh, meine Fähigkeit hab ich auch wieder. Das müsst eigentlich sich schon noch ausgehen. Sind da hinten gelaufen? Okay, die sind an der Wand entlang. Die krieg ich noch da hinten im Eck. So, jetzt laufen wir ihm hinterher. Jetzt muss einmal ja Ruhe sein. Okay, er läuft nicht rein. Er läuft da durch die Paletten, okay. Hat er Dead Hard? Schauen wir mal, schauen wir mal. Na, also wenn er Dead Hard gehabt hätt, dann, ich weiß jetzt gar nicht, wie es auf Deutsch heißt. Keine Ahnung, aber da. Oh, was? Ah, der hat da hinten geschrien, okay. Guck mal, der ist wieder aufgestanden. Hätt ja auch sein können. Aber wenn er Dead Hard gehabt hätt, dann hätt er nur so nach vorn stürmen können, dann hätt er vielleicht den Hit ausweichen können. Ah. So, dann haben wir das geschafft. War jetzt nicht übermäßig, sag ich mal. Schauen wir, ob wir vielleicht noch die Ding finden. Ah, na, die Falltür werden wir jetzt nimmer finden. Ja, war jetzt halt koa große Herausforderung net. Also an Generator gschafft, awwer ich glaab, dass des auf an Rang waren wie ich, un ich hab halt den scho recht gelevelt, den Killer. Also ich spui meistens immer mit die Überlebenden un steck dann die Blutpunkte in die Killer rei, weil, keine Ahnung, die san irgendwie cooler, find ich. Die braucht's net alle Überlebende. Gut, wie schaut's auf? Oh, bin sogar um zwo aufgstiegen. Un ja, Matchmaking hat passt, awwer dafür, dass die alle koa Perks net ghabt haben. Gut, schaue mer mal, sehn mer uns in de nächsten Runden, vielleicht geht des a bissel knapper aus. Un do san mer aa scho in de nächsten Runden. Mir spuin gege zwo Laurie Strodes, Feng Min un de Claudette. Do waren jetzt aa zwo PC-Spieler dabei. Oh, do geht's scho los do hinten. Un ja, schaue mer uns des emol an. Ich spui eigentlich am meistens immer mit dem Killer, weil es is eigentlich einer meiner Lieblingskiller. Er is zwar schwar zum Spuin, steht drauf, awwer ich find's gar net so extrem schwar. Keine Ahnung, ma muss sich halt a bissel dro gewone, sag ich mal. Un ich weiß jetzt net, was ihr Vorhaben do war, des hab ich jetzt net so ganz verstanden, awwer ich schätz emol, dass die halt aa wieder... Okay. Ja. Ich glaab einfach, dass die noch net so viel Spielerfahrung hat. Oh. So net. Wollt mer jetzt mit de Taschenlampen blenden, sag emol. Wo dät ma do hikomme? Uff de Brennsuppen bin ich aa net dahergschwumme. Hat des glei wieder runnergeholt, oder was? Vielleicht hat's ja koa geliehene Zeit net ghabt, schaue mer mal. Oder is die jetzt an mir vorbeigelaufe? Die hat awwer... Ah, du! So, also okay. Die Perks, die kennen jetzt scho von die Killer, des weißt scho. Oh, jetzt kann's mich blenden, awwer jetzt möcht's irgendwie net. Ich weiß nämlich, dass die Decisive Strike, also Entscheidungsschlag hat. Oh, der Mann, war des schlecht. Och Gott, den hab ich verdient. So, jetzt hebe mer zuerscht die auf, weil die waren net am Haken. Jetzt bleib halt do, Mensch, sag emol. Füg dich deinem Schicksal. Okay, her. Un die andere is jetzt rausgekroche, ja, die weiß jetzt net. Awwer zwo im Keller unten, des war scho extrem stark. Schaue mer jetzt mal, die anderen noch finden, awwer wenn mer halt... Ah, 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 ah. So net, do geh her, do geh her, do geh her, do her. Ah, die schmeißt Paletten aa glei um. Oh, do kommt die ander, do kommt die ander. So, oh ja, beide angehittet. Die müsst jetzt eigentlich de Entscheidungsschlag vorbei sei, weil der hat a gewisse Ablaufzeit. Ha! So macht ma des. Oh, des werd a schnelle Runden. Zwo im Keller unten. Die heben mer ganz hinten. Ja, des is halt des Problem, ich hab noch net emol richtig die Fähigkeit vom Doktor, ja, die mache mer jetzt emol schnell, oder aa wenn's sich jetzt halt net großartig lohnt, awwer bloß, damit ma net sage kann, dass ich jetzt do camp oder so was. Gut, ja, die ander werd's wahrscheinlich aa net schaffe, wenn do jetzt keiner in de Näh is. Ja, die Fähigkeiten kann halt die andern wahnsinnig mache. Un ja, jetzt haben mer sie wieder hochgeheilt. Oh, do war ebbers herin. Un dadurch schreien die dann halt un geben preis, an welchem Ort, dass sie sich aufhalten. Boah, ich tu mir immer so schwar mit dene Kratzspuren. Ach, deswegen hab ich jetzt koa mehr gesehn. Weil du steh geblieben bist, aha. Do geh her. Des haben mer glei. Kurz und schmerzlos wird des. Jetzt war ich mir net sicher, ob's eini is oder... Och Gott, war des schlecht. Ah, schön nach hinten überschlagen. Ja, des hätt jetzt net verdient gehabt, dass ich die down krieg, weil des war jetzt scho sehr schlecht. Ja, do war die Paletten von de andern davor. Die hängt jetzt des erste Mal. Ja, der Sound is noch... Oh. Oh, des is net do, der Vermädel. Oh je. Awwer bei mir kann's des eigentlich scho tun, weil ich werd mich wahrscheinlich eh net auskenne. Jetzt hätt ich eigentlich zuerscht die Paletten zerbroche, awwer die is noch dazu verletzt. Okay. Is do viere gelaufe? Oder war die noch weiter hinten? Wo war jetzt der Generator? Ach Mann, siehst, ich sag ja doch, bei mir kann man's schon machen. Die war auf jeden Fall irgendwo da hin. Ach, da war der. Bin ich blind. Jetzt hätt ich mei Fähigkeit braucht. Aber is, mei. Gut, die zwei Generatoren da hinten, die laufen's. Jetzt schauen wir mal. Ja, ich seh eich schon. Hallo. Okay, nehmen wir die Feng, dass wir nicht immer die gleiche haben. Was hat jetzt sie da gemacht? Ach, die is durchs Fenster gesprungen. Ah je. Oh mei. So viel bloß, dass ich die andere. Au, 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 die hat Ding. Okay, okay. Ach, wie heißt's? Ach, jetzt fallt mir der Name nicht ein. Weißt du, wo die Falltür is? Ach, okay, ich seh's eh. Solang die jetzt noch nicht stirbt, geht eh die Falltür noch nicht auf und erst dann braucht's auch noch ein bissel. Weil dann kommt erst der Entitus, der was umbringt, und dann zieht er's in den Himmel auf. Und erst dann geht die Falltür auf. Also normalerweise haben wir noch Zeit, auch wenn sie's nicht zur Paletten schafft. Ah, so gefällt mir das. Sehr schön. Ah, mei. Ja, dann schauen wir noch schnell, ob wir, außer wenn. Ach, da war die Falltür gewesen. Auch wenn sie die umgebracht hätt, dann war's wahrscheinlich noch rausgekommen. Auf jeden Fall eine schnelle Runden gewesen. Ja, jetzt bin ich Rang 19. Und wie waren's? Ja, 20, 19, ja, gut. Also, ich darf mir jetzt auch nicht unter 20 oder 19 einreihen, ich darf jetzt auch so 14 oder sowas sagen. Wie gesagt, mir hat's jetzt halt immer von Season zu Season zurückgestuft. Aber ja, zwei Computerspieler, das waren wieder die Besten. Das Rang 16, na gut. Also dann, das war's dann mit der Runden. Ich werd jetzt dann noch was anderes aufnehmen, dass da ein bissel mehr Content kommt in nächster Zeit. Und ich bin jetzt hoffentlich wieder aktiv auf Twitch, weil ich mir da auch jetzt meinen Account neu designt hab und möcht da jetzt halt zweimal in der Woch streamen, jeweils eine Stund. Mal schauen, ob das was wird. Genau, und dann sag ich bis zum nächsten Mal. Habt's einen schönen Tag, haut's rein, servus.